Also, herzlich willkommen zum letzten Minispiel Coma. Und ich habe eine Co-Kommentatorin, Lea. Hallo. Ja, also ja, Coma ist so ein geniales Spiel. Ich muss sagen, es ist echt ziemlich genial. Es ist so wirklich so voll trist aufgebaut. No, I don't want to. No. Doch. No, not. Okay, vielleicht für den Anfang mal. Also man hat alle fünf, was, also die fünf, sechs, sieben Tasten. Und da muss man noch ein Lied spielen und dann geht, glaub, die Tür auf. Das Aber ich könnte noch nicht zu viel verraten. Ah, das ist schon mal gespielt. Ja, ich habe es schon mal gespielt. Aha. Da die Vögel, ich finde es so geil. This world is a lie. Ja. Das ist so deprimierend. Ja, es ist so ein bisschen deprimierend manchmal. Ja, über den Tisch drüber. Ich habe wieder mal das Problem, rechte Pfeiltaste tut nicht. Ich bin froh, wenn mein neuer PC kommt. Ja. Ja, ich It's a auch. Bird over here. Hey bird, what's up? Dad locked me in this stupid cage so I wouldn't tell. Tell what? He locked your sister. Oh man, he locked your sister in this secret basement. He says he wants her to starve. What? Was Yes. starve? Verhungern, glaub. Oh. Oder hungere, generell. Hungere, glaub. Yes, so whatever you do, don't tell him you know, or he'll lock you up too. Okay. Now, get me out of this cage and let's go rescue your sister. Unlock! Yeah, wir haben das Vögeli, wo Federn verliert. Das ist nicht gesund. Es ist so deprimierend. Das ist der Vater. Glaub. Yes. Oh. Where do you think you're going, son? Nowhere. Well, then make yourself useful and go and find out what's clogging our drain behind the house. Okay. Ja, okay, wir sind brav. It's probably Fat Simon. Actually, I know it is. Okay. Warum sollen wir denn mal schauen, wenn er schon weiß, was es ist? Ja, wenn wir es mit beseitigen. Oder wir können es beseitigen. Jetzt Doch, müssen wir den Fett Dings. Fat Simon, ja. Fat Simon. Da kommt man rauf. Glaub irgendwie. Ah, ich weiß, dass man da raufkommt. Weil da kommt man nicht weiter. Warte mal. Wow. Wie bin ich so hochgejumpt? Mann, ich hasse es, dass meine Pfeiltaste nicht funktioniert. Komm schon, das ist eigentlich voll zu einfach Jump and Run, wenn man es genau so. Du gehst, lueg, sogar Blumen gehen mit. Wenn du durchlaufst. Ich finde, das ist so genial gemacht. Es wäre natürlich toller, wenn es flüssig überlaufen, aber egal. Red Wind Field. So. Und es ist echt, wenn man am Schluss denkt man so über Geschichte nach und denkt so, okay. My name's John. Oder, ja, aber hat John nicht normalerweise ein H drin? But I'm a girl. Okay, hey, Bjorn. Okay, es ist ein bisschen gestraft, habe ich das Gefühl. Ja, eigentlich schon. So listen, fella. Have you ever been to Shillband? No. They say that left is right and right is left down there. Too scary for you, I bet. Cool. Groovy. Yeah. Man kann auch auf die komischen Kürbis da gumpen. Also, Sehr realitätsgetreu. Ja, da kommen wir rauf. Kommen wir da rauf, so boing. Ne, komm schon. Boing. Ich weiß, dass man da raufkommt. Ich weiß es einfach. So. Und die Dinger, das sind auch genial. Wow. Hey, up here, do you see me? Nein, du bist nervig, mir ignorieren dich. No! Oh really? Well, look at me. I'm swinging on a Gomgossa fruit? Gomgata. Gomgossa! How do you do that? Mama Gomgossa says worm holes give Gomboisa magnetic powers? Okay. Also wer das Spiel gemacht hat, ist schon ein bisschen auf Crack gewesen. Schade, dass du keinen Ton hast. Es tönt immer so cool. Es macht immer so. Ja, da würde ich gern hören. Okay, gehen Kannst du wir das mal ja da. für mich synchronisieren? Okay. Da, das ist der Fat Dingsbums. Help, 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 I'm stuck. How did this happen? Isn't it obvious? Nein, ist nicht wirklich offensichtlich, wie der in das Rohr gekommen ist. I have hypoinflationary disorder. I inflate randomly. Lol. What can I do to help? Get me a sharp thing. It's the only way. Ne, wir können ihn aufschlitzen. Ich frage mich schon. Der Schrank. Ich weiß, aber das Spiel ist eigentlich schon geil. So, und jetzt da. Nein. Also, wir brauchen ein scharfes Ding. Du sollst nicht mit spitzen Gegenständen spielen. Okay, das ist jetzt ein Insider gewesen. Also, spitze Gegenstand. Und ich weiß auch schon, wo wir daher bekommen, weil ich es schon mal gespielt habe. Weil das erste Mal, als ich es gespielt habe, bin ich ziemlich lang an verschiedenen Aufgaben dran gewesen. Das will ich dem Zuschauer ja ersparen. So. Willst du? Ja, will ich. Und dir auch. Das ist nett. Hast du gewusst, das ist übrigens ein Arsch? Weh. Gut zu wissen. Du wirst sehen, für was das zu nützen ist. Zu nützen. So, Zu was kann ein Arsch zu nützen sein? Zum Arschig sein. So, wir müssen jetzt dem Vater Bericht erstatten. What was clogging the pipes? Fatty Fat Cakes. Pop fatty pancakes with was? With this here fishing hook? Ah! Pop fatty pancakes. Wir müssen also erstechen, oder? Erploppen. Ja, komm. Oh. Ja, lag Mit vielleicht einem deine- Fischerhaken. Ja, er lädt ihn ab und wir können ihn schnappen. Schau da. Unser Vogel treibt. Yeah. Lol. Yep. Jetzt müssen wir mit einem Angelhaken aufschlitzen. Ja. Wir müssen eigentlich nur ein Loch reinstechen, damit er wieder kann sich entluften. Also so, er ist ja aufgeblasen. Und jetzt müssen wir ihn Wieso wieder das? So. Ja, eben, die komische Krankheit, wo er sich randomly überall aufblaset. Und jetzt ist er in dem Rohr gewesen und es hat gemacht. Dann ist er halt aufgeblasen gewesen. Mein Gott, ich will auf die komische Früchte gucken. Wow, das finde ich auch so geil. Wenn du da so richtig kommst, dann gibt's grad so einen Doppeljump. Du kommst perfekt überall. Ja, der komisch da. Schade, dass man den nicht kann aufspießen. So, da sind wir wieder. Ich finde die Vögel so geil. Is that a hook I see? Yes! You must stab me. 3, 2, 1. Go, go, go! Stab. Puff. Es hat gerade geklebt, zur Info. Ah ja, gut zu wissen. Oh, how abundantly relieving. Thank you, friend. Thank you. Ist das Wasser, wo dort rauskommt, jetzt aus dem Typ rausgelaufen oder kommt es vom Wasserrohr? Das kommt vom Wasserrohr. Das ist beruhigend. Irgendwie schon, ja. Kann man auch weiter? Nein, aber ich hab gedacht, wir können da jetzt weiter. Ja. Jetzt kommen wir nämlich da unten an. Das nützt uns noch nicht viel, weil wir müssen eigentlich da an den Haken an, aber jetzt kommen wir runter. Silver Shoot. Shoot. I wonder if I could grab that light. Okay. Grab it. Grab it! Yeah, I have a light. Wake Pete! Und wake up, steht, glaub. Wake up, Pete! Also, wir sollten aufwachen. Who's Pete? He's Pete. Ah, he's Pete. Yes, he's Pete. That's good to know. Yes, of course. Yes, indeed. Und da geht's noch rauf eigentlich. Aber man sieht nicht, wohin. Jetzt geht's da runter. Und jetzt kommt der geilste, also einer der geilsten Teile im ganzen Spiel. Ein riesiger Wurm. Jetzt musst du schauen. Mit so komischen Schlangen Zäh. im Maul. Ja, und nachher jetzt gehst du durch. Durch Zürich. Was steht da? Ring. Ich glaube, es steht Ring the Bell. Ring. Läute die Glocke. Ja. Steht im Wurm. Steht im Wurm. Jetzt musst du schauen, wo man muss. Da. Ring. Ring the Doorbell. Genau. Jetzt musst du schauen, da. Da Oh, kommen wir. Das kommt mir bekannt vor. Oh ja. Grab it. Schon. Der soll sich das komische Ding da schnappen. So. Jetzt kann man nämlich wieder zurück und das Ding ist, glaube ich, magnetisch eben. Wir sehen es jetzt gerade. Ja, es ist ein bisschen eklig, wenn man bedenkt, woher das jetzt gerade gekommen ist. Aber es ist nur ein bisschen. Nein, ich will da rauf. Oh, schon. Ja. Wir sind ja auch das Zeug gewöhnt. Ja, die heutige Jugend ist sich sowieso viel gewöhnt. Nein. Komm schon. Ja. Nein! Fuck! Weißt, eigentlich sollte es ja so ein Mystery Adventure Ding sein und dann bauen sie so eine schwierige Jump-and-Run Passage ein. Das finde ich voll mies. Schau da, es ist voll magnetisch, es zieht dann an. Wenn du nachher gehst, dann zieht es an. Das ist voll gut gemacht, finde ich. Ich meine, der Zeichenstil ist voll einfach, aber es ist voll gut gemacht. Jetzt kannst du eben da unten an. Da durch. Und jetzt da kommt das Ding da eben näher. Ah. Moin. Und wenn ich mich nicht irre, musst du. Das kann man jetzt da dran gumpen? Schon. Ich frage mich Ja. nur, was das jetzt für ein Ding ist. Ah, so ein Boing. Schaukelteil. Ja, und jetzt kommst du rüber. You know, Pete, was, we could definitely turn round. No, I'm so curious. We're gonna die. Yep. Jo. Yeah. Let's gonna die. Für alle, die das jetzt nicht mit mir spielen, und das sind alle, die zuschauen, ich muss jetzt nach rechts drücken, um nach links zu gehen, nach links drücken, um nach rechts zu gehen. Das ist so ein bisschen Komisch. Kontraproduktiv. Ja, kann man so sagen. Jon was right. Right is left and left is right. Okay. But doesn't mean right is wrong and wrong is left? Hä? Okay. Rechts ist falsch und falsch ist links. Nein, richtig ist falsch und falsch ist links. Right kann ja auch richtig heißen. Ja, aber es könnte auch rechts heißen. Na ja, könnte es aber. Das ist eben das Wortspiel. Jetzt haben wir da so einen komischen Brunnen. Ach so ist das. Da wäre jetzt nie drauf gekommen. Ja, darum sag ich's dir ja, weißt du. Die sind auch voll krank. Da hängen solche Typen dran, die genau aussehen wie du. Also, wie du im Spiel, meine ich. Nicht wie du. Das wäre jetzt verdammt mies gewesen. Da hängen so Typen, die sehen aus wie du. So, komm schon. Und die haben sich erhängt, weil es so traurig ist in dem Spiel. Vielleicht. Warte mal. Es ist wirklich Machen wir so. traurig. Es ist so traurig. Die weiße Blüte stauben irgendwie so ein bisschen rot, kann das sein? Ja, das kann sein. Schau da. Pete, that song. We know that song. We do? Yeah, your sister used to play that song all the time. Okay. Oh, meine Also- Schwester. Ah, seine Schwester. Und sie hat eine Spinne brötelt. Also, Note merken. D, E, B, A, B. Was? B, A, B, D, E. Oder D, E, B, A, B. Ja. Großes D. Ist wichtig fürs Piano nachher. Und jetzt schau da. Boing, boing, boing. Jetzt musst du schauen. Boing, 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 boing. Das kann jetzt eine Weile Boing. dauern. Boing, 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 boing. Weißt, ich hätte schon Angst, dass ich irgendwo auf den Boden knall. Aber nein. Jetzt kommt der komische Viech da. Das ist übrigens ein Viech. Nein, echt. Oh, you gave Sieht aus wie so Mama Gomgossa quite a start. You woke my heart. What is your name and we'll play a game. So ein Perversling. Du denkst natürlich wieder nur an das. Pete, I have been waiting for you. That is creepy. Yes, you see, your sister wants me to tell you she's fine. You've talked to her? Yes, I saw her playing with my son, Gomboissa, this morning. Gomboissa, das tönt so beschissen. But I thought she was in my dad's secret basement. No, she's just dandy. So stop what you're doing forever and go play Gumgossaba with my son Gomboisa. Es tut so beschissen. Vorwärts. Whatever you do, don't ring the doorbell. It's bad luck. Run along, sweet Tums. Sweet Tums. Keine Ahnung. Das ist ganz- Sweet Tums. Sweet Tums. Ist mysteriös. That woman is a straight up liar. Okay. Ja, so, weißt du, so weit sind wir auch schon gekommen. Boing, boing. Nein, ich will ab. Fuck. So. Piep. Weißt du, er überlebt. Er stürzt irgendwie 500 Meter an, nein, 550 Meter ab und er überlebt. So. Jetzt ist aber rechts wieder, also links ist wieder links und rechts ist rechts. Im Moment. Das finde ich, Das ist gut zu wissen. Ist komisch. Ist sehr komisch. So. Und wir gehen zurück. Wenn wir es können. Und was ist jetzt genau der Sinn von dem Spiel? Musst einfach irgendwie. Der Sinn von dem Spiel ist, du musst herausfinden, warum dass du so ein komisches Männli bist und da rumwandelst. Das ist aber irgendwie so ein bisschen traurig. Ja. Es heißt ja auch Koma. Ah, stimmt. Koma ist meistens traurig, aber es gibt einen Hinweis, was mit dir passiert könnte sein. Zum Beispiel, dass es vielleicht ist das alles nur ein Traum. Du träumst das nur. Ich hoffe es. Ich auch. Ring the doorbell. Yes, we want. Kannst du dir, es ist, glaub, DEBAB gewesen, oder? Mhm. Genau. Jetzt werden wir wieder rausgeschissen. Ach, ich liebe das Spiel. So. Ich will nicht wissen, wie es Geräusch ist. Echt? Ich verarsch dich nicht. Okay. Ich habe doch gesagt, ich will es nicht wissen. Ich weiß. Boah. So asozial. Ach komm, ein bisschen assi darf man sein. So. Und jetzt, wenn wir wieder da rauf, wie kommen wir da rauf? Reden wir mal mit diesem Alten. Hey Alter! Sprich mit mir. Was läuft? Ich meine, man muss wieder da rauf können. Das weiß ich. Aber ich weiß, hä? Hallo? Ich meine, wir können wieder rauf. Kann man den vielleicht anklicken? Irgendwie nicht. Hello. I'm confused. Ah nein, man muss zuerst mit dem komischen Kind spielen. Dem, wo dort an diesen Bambeli-Dinger hängt. Ah, okay. Der Gomboya. Wie der Vater, so der Sohn. Das war eine Mutter gewesen, übrigens. Oh, ups. Du bist verdammt nett. Ja, also so. Du musst nicht immer nach dem Aussehen urteilen. Red Windfield. Der komische Wurmloch. Es ist ein Wurmloch, kann jemand das Ja, vor sagen? Allem tut es sich immer so weiten, wenn man dran vorbeiläuft. Vielleicht hat Hunger. Nein. Ich hasse den Teil. Wow. Da habe ich schon, als ich das erste Mal durchgespielt habe, immer Probleme gehabt. Du musst dich da konzentrieren und nicht nebenbei noch was spielen. Oder chatten. Ist voll asozial. Wieso? Einfach. Hey, let's play! Ja, let's play, man! Yeah! Let's play, play! Como saber? Of course, but you need jump seeds to play. Eat and be light as a feather. Eat seeds. So the goal of the game is simple. Jump on the red fruit and fly. There are other fruits in Red Wine Field and even was? And even one in your dad's basement. Okay, woher weiß der das? Aber jetzt können wir hochkommen. Warte mal, falsche Taste. Boing. Und Boing. Für laut Jump Seeds. Gell, die wären geil. Boing. Genau auf den Kopf. Boing. Es Du hast weitet gut sich. Ziele. Das Wurmloch weitet sich. Gut zu wissen. Das Spiel ist übrigens auch jetzt gerade fertig. Ist ja nur das Minispiel. Und nachher muss ich essen. Ich habe Hunger. Ja, ich auch. Knurr, knurr. Oh mein Gott. Schade, dass man nicht auf dem Dach kann laufen. Das wäre geil. Ja, voll. Mir hat übrigens vorne so ein Assi im Skype angeschrieben. Was? Kennst du den etwa? Flüchtig. Flüchtig, flüchtig. So, ich will ins Haus. Was steht da? Ring the doorbell. Also wenn es schon überall steht, dann würde ich sagen, müssen wir das auch mal machen. Hä? Mhm. So, jetzt sind wir wieder da. Vögeli. This world is a lie. Would you like to play the piano? Yes. Und es war D, D, B, E, D, E, B, A, B. Es hat übrigens gerade gequietscht. So. Oh. Blub. Ah. Na. Bewegt ihn. Was? Ah. Ich will laufen und dabei wird's mit mir reden. Pete! Yes, I lied to you. Pünktli, pünktli, pünktli. Oh nein! Lampe! Er hat uns angelogen. So ein Lügner. Oder ein Arschloch. Ich weiß, dass man das Ding noch muss verschieben. Ich weiß bloß nicht wie. Ach, ich glaube, man kann da rüber. Nein, kann man nicht. Man kann da rüber. Nein, kann man nicht. Ey, Vero, fährst jetzt an essen? Ich habe nur meine Gabel verschoben, mein Gott. Ey, wir sind mitten im Let's Play, das ist gar nicht professionell. Es ist immerhin dein Let's Play und nicht So meins. assi. Also, eigentlich theoretisch gesehen sind wir ja Konkurrenten, Ja, wir sind also. Kollegen. Da Kollegen. oben ist der Schalter. Ja. Ich habe ihn gefunden, ich habe ihn gefunden. Das Ding ist eklig. Wer findet noch, dass das Ding eklig ist? Das erinnert mich irgendwie An? an Bioshock. Okay, da. Schalter. Ja, Bioshock 1. Schalter Nummer 1. Oder 2, was? Plopp. Es bewegt sich. Schalter Nummer 2. Wo ist der? Oh! Und das erinnert mich an Kiriko. Kiriko. Kenn ich nicht. Schalter Nummer 2. So ein Disney-Film. Jetzt siehst du. Ah, ne, warte. Doch, sollte sich einer schon öffnen. Öffne dich. Oder jetzt nochmal ein Schalter. Ist das da oben vielleicht nochmal ein Schalter? Nein. Also ich meine da. Da. Da, da. Nein, da. Ich glaub. Oder auch nicht. Vielleicht hätte ich es doch nochmal sollen durchspielen. Vielleicht? Ah, nein. I want to find my Schalter. Und schreibst halt im Videonamen einfach Blind Halb. Ah, da ist der Schalter. Weißt du, die verstecken sich auch. Let's Play Play. Hä? Let's Genau, Play Play. das ist mein Titel, ich schreibe Let's Play Play. Let's Play, Komma, Let's Play Play. Das tönt gar nicht beschissen. Nein. Pete, do you see it? The doorbell is up there. Go ring it. Okay. I'm excited to see you, Pete. Okay. Oh. Da haben wir so eine komische Gumgossa Sprungfrucht. Ding. Ding. Jetzt fängt coole Musik an, die du nicht hörst. Sorry. Kannst du dir im Video anschauen? Ich bin jetzt Ja, still. voll. Du schaust wie ein alter Opa. Danke. Pete, Pete, your eyes are opening. Okay. You'll see me soon. Okay. The end. Man kann übrigens noch steuern. Und die fliegt man so im Kreis und so Zeug. Yeah. So zum Beispiel. Stylisch. So, Thomas Brush, das ist auch ein geiler Name. Thomas Bürste. My Mouth and Free Sound Project. Brush heißt doch Schon? Pinsel. Ja, okay, könnte sein. Thomas Pinsel. Ich pinsel dich. Ey, You're welcome, Brush. Dein Telefon nervt. Okay, das ist gsi. Let's Play, Let's Minispiel. Und mit Lea, wo auch Let's Plays macht. Vielleicht bis dann, wenn ich das Video auflade, hat sie schon Oder auch eins. nicht. Und ich werde auf jeden Fall werde ich ihren Kanal in der Beschreibung verlinken. Und das Spiel natürlich auch. Damit ihr selber könnt die Erfahrung vom Nekoma machen. Ja. Schon so erstrebenswert. Und jetzt fährt's wieder von vorne Spielen an. wir's nochmal. Ist wie Limbo. Fährt auch immer wieder von vorne an. Ja, ist ja so. Also, dann bis zum nächsten See ya. Mal. Tschüss.